Und jetzt dann wir sind das Ohr. So, und jetzt ist auch das Bicke dran. Das ist eh ganz scheinem Por. Verpfeif dich, du Toastbrot. Ich tanze gerade den Schwamm. Denn so steht's im Programm. Ja, so sieht das aus. So tanzt man den Schwamm. Oh, so ist das gut. Tanz den Schwamm, Schwamm, tanz den Schwamm. Hupf wieder runter von der Bar. Tanz den Schwamm. Das ist der Schwamm, Schwamm, das ist der Schwamm.